Hallo und herzlich willkommen zu unserem heutigen Video über die Mäuseohr Mini Ohrstöpsel zum Schlafen. Bist du es leid, dass alle herkömmlichen Ohrstöpsel zum Schlafen zu groß für deine kleinen Ohren sind? Willst du nachts nicht mehr von Schnarchgeräuschen oder dem Lärm aus der Nachbarwohnung gestört werden? Oder hast du Probleme beim Schlafen, weil du besonders lärmempfindlich bist und jedes kleinste Geräusch dich stört? Keine Sorge, wir haben die Lösung für dich, die Ohrstöpsel Mäuseohr Mini Schlafgehörschutz. Diese Ohrstöpsel sind speziell für enge Gehörgänge entwickelt worden. Sie sind extra weich und passen sich ideal an deinen Gehörgang an. Mit einer Schalldämmung von 28 Dezibel sind sie besonders wirksam gegen Schnarchgeräusche und Verkehrslärm. Außerdem sind sie aus einem hautfreundlichen Spezialsilikon hergestellt, das für maximalen Schlafkomfort sorgt. Ob du nun Seitenschläfer oder Seitenschläferin bist oder doch lieber auf dem Bauch oder dem Rücken schläfst, die Ohrstöpsel Mäuseohr Mini Schlafgehörschutz sind für jede Schlafposition geeignet. Und das Beste daran? Sie sind abwaschbar und vielfach wiederverwendbar. Du kannst sie in der Farbe Weiß oder Schwarz bestellen und sie werden mit einem praktischen stilvollen Aufbewahrungsbehälter geliefert. Also, warum noch länger warten? Hole dir jetzt ein paar Mäuseohr Mini Ohrstöpsel zum Schlafen und genieße endlich wieder ruhige Nächte und wache morgens ausgeglichen und erholt auf.